Das ist sie, die Sächsische Schweiz. Entstanden vor 100 Millionen Jahren, Schichten und Schichten lagerten sich ab auf dem Grund eines Urmeeres, bis sie aufeinander lagen wie die Nudelplatten für den Lasagneabend einer Großfamilie. Vor 60 Millionen Jahren brach die riesige Platte unter Spannung auf und zerklüftete die Landschaft. Das in den Tälern ewig zur Elbe hinströmende Wasser und der Wind schufen die bizarren Formen der Felsen. Ein Refugium für Romantiker. Es ist die Landschaft der Sachsen. Unaussprechliche Schönheit, wie die Sprache der Leute hier. Weich und hart zugleich. Eine Sprachlandschaft. Hier ragen die Felsen wie angeknabberte Süßigkeiten in den Himmel. Hier liegt ein felsiges Tiergehege. Es babeln die Kleine und die große Gans mit dem Lamm aus dem Storchennest. Der Talwächter muddelt vor sich hin. Am Mönch nuschelt das Echo. Die Berge hier haben Ohren und sind rau. Und so heißen sie auch. Rauen oder Schrammsteine. Abends ist hier Muschelbubu. Da machst du die Guggeln zu und fängst an zu ratzen. Am Morschen hockst du am Höckstein in der Themse und vor dir erscheint ein bumfortschönöses Panorama. Und du sagst, nu guck mal da, jetzt wird's auch dicht schüchlig. Nee, hören Sie, die Schlinde, die Schlichte, die Spalten, das ist euer Ohm kaum für möglich zu halten. Das ist ja gerade wie Snäppchen hier oben, als hätte der Teufel die Kegel geschoben. Und hören Sie, wenn nur ein Gewitter gleich kommt, der Sturmwind ritsch-ratsch beim Schlafitschen einnimmt. Wenn grässliche Blitze die Lüfte durchzischen und schaurige Donner dazwischen zischen müssen. Da bereut's der Mensch doch ganz gewiss, dass er nicht daheim geblieben ist. Also, horchen Sie drauf, gucken Sie hin und kommen Sie zu uns. Dann werden Sie uns verstehen und vor allem was erleben.